Musik Schluss mit Trübsalblasen. Donnerstag wird es endlich wieder freundlicher. Statt Dauerregen gibt es tatsächlich wieder Sonnenschein. Musik Von erneuten Regengüssen sollten wir am Donnerstag verschont bleiben. Es sind zwar nach wie vor einige Wolken am Himmel, aber auch die Sonne lässt sich wieder blicken. Und auch die Temperaturen klettern wieder bis an die 20-Grad-Marke. Zumindest bis Samstag bleibt es trocken. Die Sonne zeigt sich mal mehr, mal weniger. Am Freitag gibt es dabei Maximalwerte von 19 Grad, am Samstag sogar bis zu 23 Grad. Am Sonntag kühlt es aber schon wieder ab. Maximal 18 Grad sind zu erwarten. Dazu ist mit Regen und starkem Wind zu rechnen. Musik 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 Musik